Ich kenne weder diesen Gott, noch lasse ich dein Volk jemals gehen. Ramses, bitte, du musst auf mich hören. Ich werde nicht das schwache Glied der Kette sein. Sag deinem Volk von heute an, wird es Tag für Tag doppelt so viel arbeiten. Das ist die Schuld eures Gottes. Oder ist es allein deine Schuld? Danke, Moses. Moses! Na, Moses, wie gefällt dir das Gefühl, selbst in den Staub geschleudert zu werden? Ich wollte euch nicht noch mehr Leid zufügen. Ich versuche nur zu tun, was Gott mir aufgetragen hat. Gott? Seit wann sorgt Gott sich um irgendeinen von uns? Und Moses, seit wann sorgst du dich um Sklaven? Seit du weißt, dass du einer von uns bist? Hör nicht auf ihn. Nein, er hat recht. Ich habe es nicht gesehen, weil ich die Augen davor verschlossen habe. Ach, verstehe, weil du die Augen verschlossen hast. Ah, wenn das so ist, dann ist ja alles in Ordnung, nicht? Aaron, du solltest dich wirklich schämen. Miriam. Gott lässt dich nicht im Stich, Moses. Also lass du uns nicht im Stich. Gehen. Von dir kommt aber auch nicht viel Neues, oder? Los, weiter. Du kannst uns nicht länger übersehen. Genug. Ich will nichts mehr von diesem Hebräer-Unsinn hören. Bringt ihn zu mir. Nein! Aber schnell! Das ist ganz leicht, mein König. Ja, wir demonstrieren nunmehr die überlegene Macht und Kraft unserer Götter. Bei dem mächtigen Ra. Gib dein sinnloses Unterfangen auf, Moses! Ich habe dich lange genug gewähren lassen! Das muss jetzt endlich ein Ende haben!